Flieder. All Jahr wieder blüht der Weisswildflieder. Flieder ist eben eine lustige Geschichte. Die hat mal stattgefunden in der Boulevardpresse Blick. Habe ich eine Geschichte gelesen von einem Pärli, das einfach dauernd Sex hat in der Mietskaserne und laut. Und es wird einfach immer ein bisschen peinlicher. Und die Leute, die Nachbarn finden irgendwie, ja, also, ja, ist irgendwie ist so ein bisschen eine beklemmende Stimmung plötzlich. Oder schamvoll, ich weiss es nicht. Und die Mieter und Mieterinnen, die reden miteinander. Und nachher sagt einer: „Okay, ich bin quasi der Gesandte und ich gehe zu ihnen und ich sage ihnen mal einfach, wie es bei uns so ankommt, dass die einfach die ganze Zeit rumpimpern.“ Oder? Dann geht er zu ihnen und redet mit ihnen. Jetzt ist aber der Abgesandte von dieser ganzen Mietgemeinschaft ist eine nationale Persönlichkeit, die man kennt und wo ein grosses Liebeslied geschrieben hat, das alle Leute kennen. Und jetzt weiss das Paar nichts anderes anzufangen, als zum Blick zu zäckeln und die Story brühwarm zu erzählen, dass dieser zwar die ganze Zeit von diesen grossen Liebesgefühlen redet, aber wenn man sie hat, dann stört er sich dran. Und der Blick hat natürlich eine hohe Freude gehabt und hat die Story präsentiert. Das ist mir immer wieder durch den Kopf gegangen. Es hat mich so lustig gedacht, einfach, wie es einem passieren kann. Einfach nur weil du sagst: „Ey, sorry, aber irgendwie, jetzt wird es langsam ein bisschen komisch für mich. Also, die sind nicht alleine hier, oder?“ Und dann braucht es ja Mut, wenn man hersteht für diese Sachen. Und dann geht es Prätschen einfach in den Boulevard, oder? Das hat mich so geil gedacht. Aber ich erzähle eine Geschichte umgekehrt, dass das Liebespaar sind, oder? Wo eben dann, oh, jetzt kommt sicher wieder die Sittenpolizei, oder?